Aktion! Kines und was für ein Kines. Der kehrt zum Alter von den Schülern vom Lycée Kirchleger in Münster. Die Schüler machen nämlich Option Cinema. Und was besonders ist dieses Jahr, ist, dass sie einen Film drehen auf Elsassisch. Warum und wie das klappt, das wollen wir wissen. Wir sind dabei, bitte 3 Jahre weiter, kommen mit. Ok. Bon, il reste pas grand-chose à tourner, je crois bien, pour vous? Non, il reste deux séquences. Ouais. Sie sind jung, haben aber große Ideen. Der Film von den 5 Terminalschülern soll der Ort Gran Torino vom Clint Eastwood auf Elsassisch werden. Die Idee hat ihr Kines- und Englischprofessor lanciert. Letztes Jahr hat Monsieur Brodin gesagt, ich will einmal einen elsassischen Film sehen, die Option. Und ich bin immer so für Elsassisch reden, bin ich immer da. Ne? On est censé être à quel moment? C'est la fin, c'est-à-dire quoi? Also, zuerst mit einem Witz angefangen. Letztes Jahr habe ich gesagt, vielleicht können wir einen Western machen, einen Eastern machen. Mit den Barken in dem Münstertal, wo wir haben. Und nachher haben wir gesagt, es ist ein bisschen kompliziert, aber vielleicht eine Komödie oder ein Drama in Elsassisch drehen. Das könnte eine gute Idee sein. Es war aber nicht unbedingt einfach. Dialog haben die Jungen zuerst auf Französisch schreiben und sie dann auf Elsassisch übersetzen lassen. Da haben die Grosseltern mitgeholfen, die von der Cécile zum Beispiel. Die Mädchen von der Gruppe haben das Szenario arisch changieren machen. J'avais peur avec l'idée première du western que l'alsacien ce soit juste une excuse pour faire rire le public, ce qu'on fait beaucoup au théâtre alsacien. Et donc l'idée qu'on a eue, on met des petites blagues de temps en temps dans le film, mais il a quand même un sens plus profond qu'un western. Là, comme on est sur un mouvement un peu compliqué et qu'on n'a pas énormément de temps, on va éclairer peut-être les pièces qu'on va visiter. Die Schüler sind in der Option Cinema, wo in dem Lycée seit 25 Jahren existiert. Ihr Gruppenfilm soll fürs Baccalaureat zählen. Hilfe bekommen sie wegen dem vom Hippolyte, ein ehemaliger Schüler, der jetzt in der Kinesbranche arbeitet. Je pense qu'il y a des vocations qui peuvent se créer, forcément, ou en réfléchissant ou en faisant de la pratique. On va regarder un peu ces rushs. Mais aussi, après, c'est aussi d'initier un peu et puis de regarder, en fait, d'apprendre. Quoi. Moi c'est vrai que si je n'avais pas fait l'option, par contre, aujourd'hui, je ne voudrais pas faire du cinéma. Quoi. Là, c'est pas du tout étalonné encore, donc on a vraiment zéro couleur, zéro contraste. Mais la lumière est sympa. Hein. Und jetzt zu der Geschichte vom Film. Der André, 60 Jahre alt, verliert seine Frau. Für ihm zu helfen, stellt seine Tochter eine Assistante à la personne an, Angeline, die schwarz ist. Der André ist bes mit ihr, bis Angeline fortgeht. Da geht dem Witwer ein Lichtel an und die zwei wurden Freund. Hoppla, ist es gut? Ja, es ist ganz gut. Wir haben nicht geschafft. He? Ja, ja. Das Elsassische im Film bringt unsere Muttersprache. Einfach unsere Muttersprache. In einem Film. Und dann ist es ein Elsasser Film. Es gibt, glaube ich, nicht so viel. Wenn so junge kommen, kann man nicht Nein sagen. So, da ist das Büro. C'est super sympa, ils étaient tous gentils. Voilà, ils nous ont aidés. Ils m'ont aidé, moi, parce que c'était une première pour moi. Cadré. Action. L'accent, c'était pas facile. Hoppla! Hoppla, Sèche gut. sèche gouette, Alors attention, sèche. sèche. Alle haben mitgeschafft. Und da ist das Buch. Manche Grosseltern haben sogar ihr Haus als Dekor bereitgestellt. Als ich gesehen habe, was gekommen sind mit dem ganzen Material, habe ich gesagt, voilà, das Haus ist geschlagen. Wir haben Frucht, das ist wie im Krieg. Voilà. Ils ont accepté tout de suite, de par le fait que le film est fait en alsacien. Donc ça les a motivés pour nous prêter gentiment la maison. Am Ende soll der Kurzfilm 10 Minuten dauern. Der Titel «Respekt». Am 7. Juni wird er im Kines von Münster ausgestrahlt und macht dann mit bei Festival in Colmar, Mulhouse oder Gävillach.